Das is grad die Frage, da unter mir, hä? Wenn ich da hinspring? Aha, seht das? Hab ihn gerochen. Errochen und erstochen. Seit heute Morgen sammeln wir die Stechkarten der Arbeiter ein. Ohne kommt keiner rein noch raus. Wir müssen ein Zeichen setzen. In Kombination, toll. Hätt ma davor kaufen können. Aber jetzt schau ich mal. Da, ja, was sagst denn? Weißt du was? Sie sind Daud. Daud. Höchstpersönlich. Verdammt, Sie kommen doch nicht wegen mir. Ich bin doch nur ein kleiner Fisch. Ich suche ein bestimmtes Schiff. Die Delilah. Ja, schon gehört. Hören Sie, vielleicht können wir einander helfen. Ich arbeite für einen reichen Mann, der Rothweils Geschäft am Boden sehen will. Die Sache mit dem Streik? Unser Werk. Haben einen Maulwurf eingeschleust, eine Lady, die vorgab, die Arbeiter zu führen. Ein Naturtalent. Selbst der Oberaufseher hätte ihr blind vertraut. Wollten uns gestern Abend treffen. Hab hier den ganzen Tag gewartet, aber kein Mucks. Wollte gerade die Fliege machen. Aber wenn Sie hier sowieso auf den Putz hauen wollen, könnten Sie nach ihr Ausschau halten. Wenn sie noch am Leben ist, kann sie Ihnen bestimmt was über das Schiff erzählen. Keine Frage. Und eine saftige Belohnung winkt auch. Sie heißt Abigail Ames. Finde Abigail Ames. Ja gut. Eine saftige Belohnung und auf den Putz hauen. Was möcht's mehr? Es war doch die Rede von einer Rune. Wo soll denn die sein? Wartungstunnel. Pass auf, da ist der Schlachter. Und da hinten wird der Haupteingang. Pass auf, ich schwimm ein bissel. Pass auf, wie schaut's aus, du? Whisky und Zigarren. Kannst du auch an was anderes denken? Besser, du glaubst es. Hey, Mann. Scheiße. Der Metzgermeister. Aber hallo, der Bruttelapparat. Hey, Dummi, den seh ich nicht. Eins, zwei, Fleischesquälerei. Drei, vier, blutiges. Was gesehen? Wachen, zu mir! Toll. Freunde, geht rund. So, die Deppen sind ersoffen. Mit besten Grüßen. Da links. Alter. Das hat der gehört. Aber drei Winger, gell? Sehr fix. Er bleibt immer noch. Der darf geht oben. Und nix hinter. Der Haupteingang. Dies ist eine öffentliche Warnung. Corvo Attano. Sie sollten uns dankbar sein. Unterschreiben Sie, dann geht's morgen wieder an die Arbeit. An die Arbeit. Ohne Stechkarte kommen Sie nicht rein. Wir eben nimmer. Aber wenn Sie uns hier rausholen, kriegen Sie meine. Ich komme bestimmt nicht wieder. Der Schlüssel zum Tor ist im Pausenraum, auf der anderen Seite des Hofs. Überleben. Beschafft den Schlüssel aus dem Pausenraum. Und dann gibt's eine Stechkarte. Aha, da drüben. Allerdings ist der Pausenraum ein bissel bewacht. Hey, haben wir nicht zusammengearbeitet? Wie geht's Ihnen? Bitte, lassen Sie mich. Der plaudert net gern. Der Torschlüssel. Wo spricht der da rum? So, da hinten nochmal einen Wachposten. Und die Alarmanlag. Ne, Mann. Schalt den Alarm ein! Den schalt ich net ein, du Depp. Attentäter! Hilfe! Der geht trotzdem. Ne, Mann. Fechten, nicht ballern. Freunde, bin ich gut. Vorsicht! Scheiße, wo hab ich Beschuss? Ja gut. Da bitte brödelt. Kriechen überall herum. Den Alarm hab ich doch deaktiviert. Scheinbar zählt das nix. Ja, dann marschier ich halt mitten durch. Wenn möglich. Blitzen. Das Neueste aus Sokolovs krankem Hirn. Wir haben sie als Erste bekommen. Also, da muss man... Tja, weiß auch nicht so genau. Ja, er. Bitte Selbstgespräche. Ach so, da war die Stromleitung schön. Von den Brüttelapparaten. Und da erinnert, was der Key. Eine Rune, aha. Und da drüben war der Artefakt. Aha, da ist er. Der Rabauke. Und da hinten treibt sich der Metzger rum. Ja, da drin. Keine Sau. Aha, da ist er. Beziehungsweise, da war er. Mit blutigen Grüßen verabschiedet. Eine Blitzmine. Bauplan für den Blitzverstärker. Ja, doch, hä? Der ist ja richtig musikalisch. Seine Pfeiferei. Pass auf, Artefakt. Wo soll das sein? Unten drunter? Ja, hammer wir. En Kabelwerkzeug. Hammer net, gell? Ja gut, da bringt mir gar nix. Nein, Mann. Teleportieren. Und das is der Haupteingang ins Schlachthaus. Ja, Mann, ich komm nur uff. Scheiße. Der springt ja net. Ja, da is er, die Pfeife. Und der Metzger, der geht da hinten spazieren. Blutiges Revier. Wie schaut denn aus? Hat die zwei? Hast du schon mal die Wale singen hören? Ich meine nachts im Schlaf. Schon, gell? Warum musst du so viel reden? Hm? Was sagt er denn? Wo ist der zweite? So, das war der erste. Der zweite folgt sogleich. Aber geh mir da uff. Nein, Mann, das hat er net gesehen. Schau weg. Ich mein, ich will net, oder? Wenn ich deppert um die Ecken schau. Was ist das? Freunde, war nix. Arbeitsunfall. Kann passieren, gell? Wenn man Metzger is. Und da könnte man was aktivieren, ha? En Kran. Dafür bräuchte man allerdings einen vollen Tank, gell? Den hab ich net. Die Hexenfische. Oh Gott, die da erinnert. Weiter da oben. Eine Perle. Meine Perlenkette. Aha, da war's gut. Und da krieg ich jetzt die Rune. Jawohl. Pass auf, die Beweglichkeit. Erhöht wieder mal die Sprunghöhe. Oder ich kann einen Assassinen rufen. Machen wir das doch. Mal ein bissel Unterstützung schot bestimmt nix. Okay, Mona. Jetzt muss ich da oben die Stechkarten holen. Damit ich reinikimm. Bumm, war was? Nee, wieder. Wie ein Profi sind wir vom Dach gestürzt. Okay, Kumpel, wir schalten aus. An dieser Lichtwand vorbei. Schalten Sie sie aus, dann können wir im richtigen Moment an der Stadtwache vorbeischleichen. Lichtwand. Was sagt er? Stechkarten brauch ich. Eine depperte Lichtwand, kann ich sie selber deaktivieren? Pass auf, Kupferdraht. Du, wart einmal. Du, herum. Da war der Blitzer. Toll, der ist zu. Und manipulieren kann ich den auch nicht. Na gut. Freunde, raus da. Und ab ins Schlachthaus. Du bist halt raus mit die Tränke. Hab ich noch was? Vier Stück, gell?